Eine Woche später bei Lück zu Hause. Das Einsetzen funktioniert schon einwandfrei. Wie hoch ist jetzt der Schnarchwert? Start war ja bei 47. Zwischen 11 und 13, 15. Also ist massiv, ist nicht vergleichbar. Ich sehe es ja nur auf der Wertung und am Morgen und dann sage ich, Karin, ich glaube, heute hast du gut geschlafen und dann bestätigt sie das. Genau. Und dann kann ich auch in der Nacht aufstehen und es ist ruhig. Es ist herrlich.